ich ein Rap mache. Und zwar der Kranische des Ibigus. Also Sie sehen, mir macht wirklich nicht, bei mir habe ich noch nie probiert. Herr Ibigus war erste Liste für mein notgehobe Pflegegut. Darum vom Traum bis zur fernsten Kiste vor allem der echtes Kind verblüht. Die Mädchen aus Dänen Spotter, die schwärmten heiß vor seinem Nummer. Jede Emma, jede Mutter, gemeines Herz an ihn verloren. Mit Hörbar an Sommermurschen, doch geht der Liebling nach Korinth. Mein Sänger Wettkampf ohne Sorgen, dass ich Konkurrente finde. Verschleucht doch friedlich durchs Gelände und pfeift doch bei in Bilscher Chor. Der Blindweg alle, kommt die Hände und halten voll vor. Der Filter spielen sie feine Taschen. Mit ihren Fingern bis zum Grund, doch kennen sie nicht ein Fänger haschen, verselber nicht der arme Hund. Das bringt in Grimmsche Wutescheuche und aus dem Dom ihren Verdruss, da gießen sie mit spitzen Dolche ins Herze, mein Herr Ibigus. Er will doch immer feiger Mann, du! Das Deutsch geht Schutzmann durch den Wald, da bleibt doch laut das Esperanto, der Schauder hasst es Echo halt. Ihr fischt doch dort im Wolkenreiche, verbrechen diesen Meischelmob. Und rechtlich weiß doch mal der Leiche, der merkt doch saußen Zittern fort. Wie du gefunden war der Töte, der backte Wut ganz Griechenland. Und Rache schwor für manche Föte, doch keiner der Vorbrecher fand. Wer ist denn ob nicht im Theater, die frechen Mörder sind mit drin. So sprach eine Tochter zu ihrem Vater, der meinte freilich ganz schön Sinn. Da ging der Vorhang auf und nieder, und stille war's. Das Quatschen aus dem Publikum, jeder sagt durch seine Brille, nur nach der Biene ernst gestimmt. Da latschten riesenhafte Weiber, von links nach rechts und dann der Tür. Ich wachste, hielt war ihre Leiber, und schwarz war auch der Bombardur. Die legten fährlichen Lieder von Rache und von Polizei. Der selbst verstöcktesten Gemieter, die Bordellwinkel weich dabei. Und so hat durch die Mitte, und jeder dachte in sich drin, jetzt nehme ich ernster Bild der Sitte, das wünsch bei der Erwünschen hin. Auf einmal riefen Döppel nieder, die Stimme, guck dein Julius! Da kommen die blöden Viecher wieder, war der Chef des Ibigus. Und Lippen saß im ersten Rang, das Erbe kam durch Straßenwald, der nahm sie fort eine große Stange und buchte beide Märkterkeit. Die Viecher waren sehr einverstanden mit so einer Räse und guten Tat. Und alle miteinander fanden, das ist ein dichter Advokat. Die Kranche aber zögen weiter, es gab ihr nicht mehr zu erklären. Und einer sprach zum anderen Heimer, ja, ja, mein Freund, wenn wir nicht wären, ja, ja, mein Freund, wenn wir nicht wären. Danke.